Wild West Week, vom 5. bis 16. Älgsten im Spartrock Zwilisal. Mit Saloon, Hotel, Western Store im Tipi, Western Coffee, Grill, Lagerfeuer und Linedance, Hüpfburg für die Kleinen, Hufschmidt und Western Show. Es hat eine Houtschnitzer, Zigarren, DJs, Livebands und viel mehr. Zuhören sind am Freitag, 7. August, Pasta Cowboys, am Samstag, Chicks and the Roosters, am Freitag, 14. August, Riff and Train und am Samstag, Just for Fun. Erlebt Wild West Week im Spartrock Zwilisal. Erlebt Wild West Week im Spartrock Zwilisal.